Halloween. Also, Spaß beiseite, es ist Halloween und ich gehe jetzt in Movie Star Planet rein. Hoffe, dass es euch gefällt und ja, viel Spaß bei dem Video. Halloween Style. So, da sind wir auch in NSP, also in Movie Star Planet. So, da sind wir. So. Ich lasse es erstmal so. Und dann ziehe ich mich gleich um. Nachrichten? Nee. So. Ich wollte euch noch jemand sagen. Die Teddy Herz hat mit mir vor 6 Stunden gechattet und da haben wir halt gesagt, also nicht gesagt, wir haben halt so gespielt, oh Gott, wir haben geschrieben. Und da hat sie halt Hey YouTube geschrieben und da war mein YouTube schon aus. Und ja, deswegen mache ich es jetzt nochmal neu. Und ja, also von ihr Hey YouTube und wer war das noch? Happy Halloween. So, also ja, falls jemand fragt, ich tue immer Herzen schicken. Wer hat denn noch? Und sie grüße ich einfach, weil ja, sie ist sehr lieb und nett. Kirchen YouTube und Hey YouTube. Gab's da noch was? Hey YouTube. So. Ja. Mal gucken, was ich jetzt noch machen kann. So, also, ich habe mir überlegt, ja, falls ihr einen Skype habt, dann schreibt in die Kommentare, dann können wir sogar mal zusammen skypen. Weil auf Skype bin ich sehr aktiv. Und ja. Ich ziehe mich jetzt um. So, jetzt habe ich mich umgezogen. Und diesen Look mag ich sehr. Falls ihr mal möchtet, dass ich in einem Video von mir. Warte. Nochmal neu. Dieses Lied irritiert mich. Falls ihr möchtet, dass ich mal in einem Video in einer MSP-Welt singe, dann sagt es mir einfach in den Kommentaren. Und falls ihr möchtet, könnt ihr diesem Video auch ein Like geben und abonnieren diesen Kanal. Das wäre natürlich sehr lieb. Und ja, da hat eine rote Rose, Type, hat geschrieben. Oh, ihr Look gefällt mir. Hallöchen. Hey YouTube, habt ihr Halloween. Hey, so, ich habe ihr mal geschrieben. Ja, ich kann gerade nicht reden, weil ich muss schreiben, dann irritiert mich das. Ja, mir gefällt ihr Look wirklich. Ich finde die voll cool mit diesem Pilzhut da. Und ja, ich finde das voll cool einfach. Und ja, sie ist sehr cool. Ich finde sie voll nett. Also, dieser Look ist cool und den finde ich auch sehr cool. Ja. Und die Susanne hat geschrieben, hey, danke und hey, so. Und ich wollte meinen, dass manche gar nichts dazu sagen, aber Schicksal. Ich mag eine Frage, welcher Look gefällt. Das bin ich mehr. Also, ich finde, dieser Look gefällt mir mehr. Also, ja, dieser Look hat es gewonnen. Dieser Look. Also, 1. Also, ja, das war gerade ein Lied von dem Ding.
Angst.